Ist Ihnen eigentlich bewusst, dass Sie hier den ganzen Verkehr aufhalten? Ja, aber die Fru-Fru-Fruchtschicht, die darf sich nicht vermischen. Fru-Fru-Fruchtschicht. Die cremige rührte Sauermilch und die köstliche Fruchtschicht, bitte, erst beim Genießen vermischen. Ich liebe dieses neue Fru-Fruchtschicht, weil... Boah, das ist lässig. Das ist ja wirklich was Neues. Frische Sauermilch und viel fruch-fruchtige Frucht. Das neue Fru-Fruchtschicht schmeckt um ein halbzell weniger süß. Weil süß bin ich selber. Fru-Fru-Fruch-Fruchtschicht. Ich liebe dieses neue Fru-Fruchtschicht. Weil... Boah, das ist lässig. Das ist ja wirklich was Neues. Frische Sauermilch und viel fruch-fruchtige Frucht. Das neue Fru-Fruchtschicht schmeckt um ein halbzell weniger süß. Weil süß bin ich selber. Tschüss.